Musik Der Klang von unzähligen Martinhörnern erschallte am Wochenende in Langen. Doch dieses Mal fuhren die Kameraden der Freiwilligen Feuerwehr nicht zu einem Einsatz, sondern zogen im Festumzug anlässlich ihres 150-jährigen Bestehens der Ortsfeuerwehr Groß Wangen durch den Ort. Hunderte Zuschauer am Straßenrand sollten den Einsatzkräften, die Tag und Nacht für die Sicherheit der Bewohner da sind, ihren Respekt. Ziel des Umzugs war der Sportplatz, auf dem sie mit den Gästen und den vielen Besuchern gemeinsam feierten. Einen ausführlichen Bericht mit vielen Bildern des Umzuges und der offiziellen Feier sehen Sie in unserer Sendung am Freitag. Musik